Jetzt stehe ich hier, vor dir, mein eigenes Leben in der Hand, bereit zu fliegen, so wie du es mir gezeigt hast. Ich werde alt, Mama. Ich werde alt, obwohl ich gar nicht alt werden will. Ich will nicht alt werden, weil das bedeutet, dass auch du alt wirst. Und ich will nicht, dass du alt wirst. Ich will, dass wir für immer vor meinem kleinen Röhrenfernseher sitzen und Teletubbies gucken, weil das Einzige war, was ich als kleines Mädchen schauen wollte. Obwohl wir nicht viel hatten, hast du immer darauf geachtet, mich so fühlen zu lassen, als hätte ich alles auf dieser Welt und so viel mehr. Du zeigtest mir die wunderschönen Seiten dieser Welt. Die Schattenseiten der eigentlich kaputten Welt verstecktest du hinter deinem Rücken. Es ging dir nicht gut, Mama. Du hast versucht, all dein Leid hinter deinem Rücken zu verstecken. Hauptsache, meiner Tochter geht es gut. Ich aber spürte, dass es dir nicht gut ging. Tief im Herzen wusste ich es. Was glaubst du, warum ich dir selbst nachts die Ruhe gab? Ich wollte da sein für dich, 24/7. Das war das Einzige, was ich tun konnte für dich. Ich konnte nichts sagen, da ich die richtigen Worte noch gar nicht kannte. Also schwieg ich und ließ kleine Taten ihre 1000 Worte sprechen. Meine Briefe, die ich für dich verfasste, ohne Worte, ohne Sinn, meist bestehend aus einfachen Ich liebe dichs oder Was würde ich nur ohne dich tuns. Die Briefe, die ich schrieb als Kind, du hast sie immer noch. Aufbewahrt irgendwo in deinem Tohuwabohu an Papier, aber du hast sie immer noch. Du wusstest, dass diese Briefe meine Art und Weise waren, dir zu zeigen, dass ich da bin für dich und du nicht allein all die Bürden dieser Welt auf deinen Schultern tragen musst. Ich habe dich mal gefragt, Mama, warum sind Menschen so gemein zu mir? Und das war der Moment, wo du zum ersten Mal gemerkt hast, dass du mich nicht mehr von dem bösen Schatten dieser Welt beschützen kannst. Du hast nicht versagt, Mama. Ich bin einfach nur gewachsen. So weit gewachsen, dass ich das erste Mal hinter deinen Rücken schauen konnte. Und ab da kannte ich sie, die wahre Welt, voll mit Wut, Ärger, Hass, nicht voll mit Liebe und Glück, nicht so, wie du sie mir gezeigt hast. Aber es war nicht schlimm. Es war okay so, weil ich dich hatte. Und immer, wenn ich dich sah, wusste ich, alles wird gut. Jetzt bin ich groß, erwachsen und habe mich an die böse Welt gewöhnt. Ich habe mich abgehärtet und lasse nichts Negatives an mich ran. So hast du es mir gezeigt. Mit jedem Jahr, welches ich älter wurde, brachtest du mir neue Lebensweisheiten bei. Und jedes Jahr erlebte ich es immer wieder, wie du immer noch versuchtest, dein Leid zu verstecken. Auch mit meinen damals 15 Jahren hieß es immer noch, Hauptsache meiner Tochter geht es gut. Und je älter ich wurde, desto mehr wurde es mir klar, desto mehr verstand ich es. Ich bin das Einzige auf dieser verdorbenen Welt, was dich glücklich machen kann. Die Bedeutung dieser Worte wird mir jetzt erst klar, da ich damals nicht damit umgehen konnte. Mir war alles egal. Ich war in der Pubertät und Gefühle waren ein großes No-Go für mich. Und somit fiel auch unsere Beziehung in den Hintergrund. Liebe wurde ersetzt durch Beleidigungen, Gezicke und Respektlosigkeit. Und nichtsdestotrotz, du liebtest mich mit deinem ganzen Herzen. Ich konnte damals auch nicht damit umgehen, denn ich zeigte meiner Mutter, was diese böse Welt aus mir gemacht hatte, und trotzdem war ich alles für sie. Vielleicht wusste sie aber auch, dass diese Zeit schnell wieder vorüber sein würde. Man weiß ja nie bei Müttern. Manchmal denke ich, dass du mich zu sehr wie ein kleines Kind behandelst, mich nicht erwachsen werden lässt. Ich wohne mit 20 noch zu Hause und kriege gefühlt nichts auf die Reihe. Aber andererseits denke ich, dass ich das brauche, wie ein kleines Kind behandelt zu werden. Denn eigentlich bin ich noch gar nicht bereit zu fliegen. Ich will nicht wegfliegen, nicht weg von dir, denn du bist mein Zuhause, meine ewige Heimat. Aber deine kleine Prinzessin ist groß geworden, Mama. Und auch wenn sie nicht fliegen will,
Sie muss raus aus ihrem Käfig im Vorwerk, rein in die große, freie Welt, vor der sie aber keine Angst mehr hat. Dank dir. Und jetzt stehe ich also hier, vor dir, mein eigenes Leben in der Hand, endlich bereit zu fliegen. Ich werde alt, Mama. Ich werde alt, obwohl ich gar nicht alt werden will. Und auch du wirst alt. Du alterst vor meinen Augen und die Zeit verfliegt. Bevor ich überhaupt weiß, wie ich für dich da sein kann, wird uns die Zeit einholen und den Traum einer gemeinsamen Unendlichkeit zerstören. Aber so wie Buzz von Toy Story ja so schön sagt, bis zur Unendlichkeit und noch viel weiter. Und ich hoffe, dass unsere Unendlichkeit noch eine Weile andauern wird.